Wow, wie freut man sich, wenn man ersten Tag in Schule gehen soll. Und die letzte Kind hat einen Unterschied 16 Jahre im Alter. Wie würde man es nochmal feiern? Der erste Tag in Schule. Sehen wir hier, wie gut vorbereitet ist. Und Kind freut sich, lächelt, erster Tag in Schule. So, wir fragen jetzt die kleine Kind, wie freut sich und wie alt sie und welche Schule geht sie erst einmal heute. So, wie heißt du? Zeynep. Und wie alt bist du? 6. Und wie freust du dich für Schule? Sehr viel. Und wie lange hast du gewartet für die erste Schultag? 7 Jahre. 7 Jahre. Und würdest du gerne Pilot werden, Doktor werden oder eine Ingenieur werden? Was ist eine Idee? Was willst du gerne werden in Zukunft? Ärztin. Ärztin? Ja, warum dann Ärztin? Weil Du willst Ärztin. die anderen Schwestern Spritze geben, oder was? Ja. Ah, das ist das Grund. Ja. ओके dann viel Erfolg. हर बच्चे की ज़िंदगी में एक दिन आता है जब वो स्कूल का पहला दिन देखता है. ये देखें, आज ज़ैनब बुशरा Zeynep. ज़ैनब Zeynep. स्कूल के पहले दिन की खुशी मना रही है. बीवी स्कूल जाएगी और वहाँ जाके अपनी नई नई दोस्तों से मिलेगी और फिर इसका आगे पूरा फ्यूचर इंतज़ार कर रहा है. ये है जन्म. आप कितने साल आपने इंतज़ार किया स्कूल जाने से पहले? कितने साल वेट किया आपने? 7. 7 साल. क्या बनना चाहते हो आप? Ärztin. डॉक्टर. क्यों? क्योंकि मैंने दाने बासों को स्पृtze देनी है. बस इसलिए डॉक्टर बनना. वेरी गुड. चलो ज़ैनब बुशरा अफजल, wo gehst du hin heute? Nach Münzenberger Schule. Und warum? Weil heute mein Schultag ist. Schultag? Ja, Wa- Schultag. Ah, erster Schultag. Und wie fühlst du dich? Sehr. Sehr gut? Ja. Aha. Und wie viele Freundinnen kamen noch dazu? Also meine 3 Freundinnen. Du musst in der Kamera gucken, nicht unten auf den Boden gucken. Was willst du am Boden? Hm? Was willst du am Boden gucken? Du musst in die Kamera. Ob es kalt ist, weil Okay. meine Schuhe dürfen nicht dreckig werden. Aha. Jeder Mensch freut sich, erster Tag in Schule zu gehen. Und genauso freut sich Zeynep heute. Zeynep. Zeynep. Zum letzten Mal. Wow. Super. Du siehst sehr schön aus heute. हाँ? दौड़ना नहीं है, आराम आराम से. Schulweg, erster Tag. Wie erfährt man die erste Tag? Wie fühlt man, wenn man Schule geht? Ja, चलती आओ. Wie fühlt man sich, wenn man nach 10 Jahren wieder zur Schule gehen sollte? 10 Jahre? Für einige. Ja, ich nach 10 Jahren wieder zur Schule. लो किंडरगार्टन के अंदर पहुंच गई आप. हैं bist du schon im Kindergarten? Oh, sorry. Schule schon. Haben wir noch weitere Leute. Dass ihr da seid. Freut ihr euch ein bisschen? Ja. Gott sei Dank. Gott sei Dank. Sehr, mir freut sich sehr. Oh. Super. Dann hoffe ich, dass wir das alles richtig machen, dass du dich auch weiterhin sehr freust, hier zu sein. Wir arbeiten dran, jeden Tag, jedes Jahr, seit ich weiß nicht wie viele Jahre diese Schule schon daran arbeitet. Also, herzlich willkommen erstmal euch und herzlich willkommen an Sie. Wir sind ein Team, wir alle. Und ich denke mal, wir machen uns auch auf den Weg, genau wie ihr. Und dann gebe ich das Mikrofon weiter an die Frau Schüler. Richtig, ne? Sie machen das. Und ich war garantiert. Denn der Löwe konnte brüllen und Zähne zeigen. Und mehr brauchte der Löwe nicht. Eines Tages traf er eine Löwin. Die Löwin las in einem Buch und war sehr schön. Der Löwe ging los und wollte sie einmal gefressen werden.
Aber der Löwe konnte nicht schreiben. Ging er zu dem Affen und sagte, schreib du mir einen Brief für die Löwin. Am nächsten Tag ging der Löwe mit dem Brief zur Post. Aber der Löwe hatte gerne gewusst, dann ging er hinunter zum Fluss. Dort musste das Nilpferd einen neuen Brief schreiben. Was steht denn hier, wollte die Giraffe wissen. Der Brief, sagte der Löwe, es ist Käferkartoffeln dran. Ach, sagte die Giraffe. Lehrerin der Hundefach. Und wir rufen jetzt nacheinander auf, unterstützt sie in der Hundefach. Und ganz nebenbei, tja, genau, genau. Nimm bitte deinen Ranzen mit. Na, genau, ich rufe euch nacheinander auf und wenn du deinen Namen hörst, dann stehst du auf und gehst darüber. So, dann haben wir Maiband. Luca. Emil. Nina. Janina. Den Muhammad. Und ganz kurz lang. Du hast am nächsten Bartfuß, ne? So, jetzt noch mal einmal Alle Kinder, Hand hoch. einen tollen Applaus. Ja, der Vorlichtschule und den anderen Lehrerinnen und einen tollen Nachmittag, wenn ihr nachher zu Hause vielleicht noch ein bisschen feiert. Und wie gesagt, morgen geht es in aller Ruhe los. Um 8 Uhr sehen wir uns wieder, okay? Bis dann, tschüss. So, jetzt wie gesagt, der neue Abschnitt ist da. Hier ist der Micha. Wir sind hier erstmal für eine Zeit Klassenlehrerin oder der ganze Jahrgang aufgetragen hat. Also einmal fliegen sie in den Elternbrief, der auf den Verlag erzählt und der Herr Dedic, der da hinten in der Ecke steht.